die drei spatzen in einem leeren haselstrauch da sitzen drei spatzen bauch an bauch der erich rechts und links der franz und mittendrin der freche hans sie haben die augen zu ganz zu und oben drüber da schneit es sie rücken zusammen dicht an dicht so warm wie der hans hat's niemand nicht sie hören alle drei ihrer herzlein gepoch und wenn sie nicht weg sind so sitzen sie noch die drei spatzen diese aufnahme ist gemeinfrei die kraniche des übergüs dies ist eine librivox aufnahme alle librivox aufnahmen sind liessens frei und im öffentlichen besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es bei librivox.org aufgenommen von alji pug die kraniche des ibukus von friedrich schiller zum kampf der wagen und gesänge der auf korinthus lang gesänge der griechen stämme froh bereit so ibukus der göte freund im schenkte des gesanges gab er der liede süßen mondapol so wandert er an leichtem stabe aus rigium des gottes voll schon winkt auf hohen bergers rücken akro korinth des wanders blicken und in poseidens fichtenhain tut er mit frommen schauder ein nichts trägt sich um ihn her nur schwärme von kranichen begleiten ihn die fernhinnacht des südens wärme in korallichtem geschwadet ziehen sei mir gegrüßt befreunde scharen die mir zu zäh begleiter waren zum guten zeichen nehme ich euch mein los es ist dem euren gleich von fernher kommen wir gezogen und flehen um ein wirklich dach sei uns der gastliche gewogen der von dem fremdling wehrt die schmach und munter fördert er die schritte und sieht sich in des waldes mitte der sperren auf gedrängtem steg zwei mörder plötzlich seinen weg zum kampf muß er sich bereiten doch bald erwartet sinkt die hand sie hat der laie sartes seiten doch nie des bogens kraft gespannt er ruft die menschen an die goethe sein flehen dringt zu keinem retter wie weit er auch die stimme schicht nichts lebendes wird hier erblickt so muß ich hier verlassen sterben auf fremden boden unbeweint durch böse buben hand verderben wo auch kein rege mehr erscheint und schwer getroffen sinkt er nieder daraus der kraniche gefiede er hört schon kam er nicht mehr sehen die nahen stimmen furchtbar krähen von euch ich kraniche dort oben wenn keine andere stimme spricht sei meines moores klag erhoben er ruft es und sein auge bricht der nachtelleichnam wird gefunden und bald obgleich entstellt von wunden er kennt der gastfreund in korinth die zuge die ihm toe sind er muß ich so dich wiederfinden und hoffte mich der fichterkranz des sänges schläfer zu umwinden bestraut von seines ruhmes glanz und jammend hörens alle gäste versammelt bei poseidens feste ganz griechenland ergreift der schmerz verlorenheit in jedes herz und stürmendrängt zum pirtanen das volk es fordert seine wut zu recken des erschlagenes mahnen zu sühnen mit der mördes blut doch wo die spur die aus der menge der völkerflutenden gedränge gelockt von den spieler pracht den schwarzen täte kenntlich macht sind's räuber die ihn feig erschlagen tatsneidisch ein verborgener feind nur helios vermag zu sagen der allerirdische bescheint er geht vielleicht mit freckem schritte jetzt eben durch der griechen mitte und während ihm die rache sucht genieße er seines freiwillens frucht auf ihres eigenen tempels schwelle trotzt er vielleicht den götten mengt sich dreist in jene menschenwelle die dort sich zum theater drängt den bank an bank gedrängt sitzen erbrechen fast der bühne stützen herbeigeströmt von fern und nah der griechen völker warten dar dumpfbrausen wie des meeres wogen von menschenwimmeln wächst der bau in weite stets geschweiften bogen hinauf bis in des himmelsblau wer seelt die völker nennt die namen die gastlich hier zusammenkamen von tessiestadt von aulusstrand von phokis von spartaneland von asiens entlegene küste von allen inseln kamen sie und horken vor dem schaugrüste des chores grauser melodie der strengt und ernst nach alter sitte mit langsam abgemessenen schritte hervortritt aus dem hintergrund und wandelnd des theaters rund so schreiten keine irdischen weiber die säugete kein stäblich haus es steigt das riesenmast der leiber hoch über menschliches hinaus ein schwarzer mantel schlägt die länder sie schwingen in den fleischten händen der fackel düst gerotter glut in ihren wangen fließt kein blut und wo die haare lieblich flattern ein menschen stirnen freundlich wehen da sieht man schlangen hier und nattern die giftgeschwollenen beuke blähen und schauerlich gedreht im kreise beginnen sie des hymnes weise der durch das herz zerreißend dringt die bande um den sünde schlingt besinnung graubend herzbetörend schallt der iriniengesang erschallt des höres mag versehrend und dudet nicht der laierklang wohl dem der frei von schulden fehle bewahrt die kindlich reine seele ihm dürfen wir nicht rechen nahen er wandelt frei des lebens bahn doch wer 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 verstohlen des mordes schwere tat vollbracht wir heften uns an seine sohlen das furchtbare geschlecht der nacht und glaubt er fliehend zu entspringen geflügelt sind wir da die schlingen ihm werfend um den flüssigen fuß dass er zu boden fallen muss so jagen wir ihn ohne ematten versohnen kann uns keine rohe ihn fort und fort bis zu den schatten und geben ihn auch dort nicht frei so singend tanzen sie den reigen und stille wie des totes schweigen liegt übern ganzen hause schwer als ob die gottheit nahe wär und feilig nach alter sitte und wandelndes tätes rund mit langsam abgeschmächten tritte verschwinden sie im hintergrund und zwischen trug und wahrheit schwebt noch zweifeln jede brust und bebet und huldiget der furchtbaren macht die richten in verborgenen wacht die unerfurchtlich unergründet des schicksal dunkeln knoe pflicht dem tiefen herzen sich verkündet doch flieht vor dem sonnenlicht da hört man auf dem höchsten stufen auf einmal eine stimme rufen sieh da sieh da timotheus die kranike des ibukus und finster plötzlich wird der himmel und über dem theater hin sieht man in schwärschlichem gewimmel ein kraniker vor überziehen des ibukus der teuer name rührt jede brust mit neuem kramer und wie in mehrere welt aufwell so läuft's von mund zu munde schnell des ibukus den wir beweinen den eine mörderhand erschlug was ist mit dem was kann er meinen was ist mit diesem krankzug und lautet immer wir die frage und an den fliegst mit blitzeschlage durch alle herzen geben acht das ist die ummännenden macht der fromme dichter wird gerocken der mörder bietet selbst sich dar er greift ihn der das wort gesprochen und ihn an dens gerichtet war doch dem war kaum das wort entfahren mörg er es im busen gern bewahren umsonst der schreckenbleiche mund mag schnell die schuldbewussten kund man reißt und schleppt sie vor den richter die zähne wird zum tribunal und es gestehen die bösewichte getroffen von der racke strahl ende von die kranike des ibukus aufgenommen von algy pug perth western australia ein weib von heinrich heine gelesen für librivox.org von martin schiemann sie hatten sich beide so herzlich lieb spitzbübin war sie er war ein dieb wenn er schelmen streiche machte sie warf sich aufs bett und lachte der tag verging in freud und lust des nachts lag sie an seiner brust als man ins gefängnis ihn brachte sie stand am fenster und lachte er ließ ihr sagen oh komm zu mir ich sehne mich so sehr nach dir ich rufe nach dir ich schmachte sie schüttelte das haupt und lachte um sechse des morgens war er gehängt um sieben war er ins grab gesenkt sie aber schon um achte trank roten wein und lachte ende von ein weib diese aufnahme ist gemein frei johann wolfgang von goethe der zauberlehrling gelesen für librivox.org von rafael darius hat der alte hexenmeister sich doch einmal wegbegeben und nun sollen seine geister auch nach meinem willen leben seine wort und werke merkt ich und den brauch und mit geistesstärke tu ich wunder auch walle walle manche strecke das zum zwecke wasser fließe und mit reichen vollem schwalle zu dem bade sicher gieße und nun komm du alter besen nimm die schlechten lumpen hüllen bist schon lange knecht gewesen nun erfülle meinen willen auf zwei beinen stehe oben sei ein kopf eile nun und gehe mit dem wassertopf walle walle manche strecke das zum zwecke wasser fließe und mit reichem vollem schwalle zu dem bade sicher gieße seht er läuft zum ufer nieder wahrlich ist schon an dem flusse und mit blitzes schnelle wieder ist er hier mit raschem gusse schon zum zweiten male wie das becken schwillt wie sich jede schale voll mit wasser füllt stehe stehe denn wir haben deiner gaben voll gemessen ach ich merke es wehe wehe habe ich doch das wort vergessen ach das wort worauf am ende er das wird was er gewesen ach er läuft und bringt behende wärst du doch der alte besen immer neue güsse bringt er schnell herein ach und hundert flüsse stürzen auf mich ein nein nicht länger kann ich's lassen will ihn fassen das ist tücke ach nun wird mir immer bänger welche mine welche blicke o du ausgebohrt der hülle soll das ganze haus ersaufen seh ich über jede schwelle doch schon wasserströme laufen ein verruchter besen der nicht hören will stock der du gewesen steh doch wieder still willst am ende gar nicht lassen will dich fassen will dich halten und das alte holz behende mit dem scharfen beile spalten seht da kommt er schleppend wieder wie ich mich nur auf dich werfe gleich o kobold liegst du nieder krachen trifft die glatte schärfe wahrlich brav getroffen seht er ist in zwei und nun kann ich hoffen und ich atme frei wir beide teile stehen in eile schon als knechte völlig fertig in die höhe helft mir ach ihr hohen mächte und sie laufen nass und nässer wird's im saal und auf den stufen welch entsetzliches gewässer herr und meister hör mich rufen ach da kommt der meister herr die not ist groß ich rief die geister werd ich nun nicht los in die ecke besen besen seid's gewesen denn als geister ruft euch nur zu diesem zwecke erst hervor der alte meister ende von der zauberlehrling diese aufnahme ist in der public domain johann wolfgang von goethe wanderers nachtlied gelesen für librebox punkt org von rafael darius über allen gipfeln ist ruh in allen wipfeln spürest du kaum einen hauch die vögelein schweigen im walde warte nur walde ruhest du auch ende von wanderers nachtlied diese aufnahme ist in der public domain johann wolfgang von goethe homi toys gelesen für librebox punkt org von rafael darius bedecke deinen himmel zeus mit wolkendunst und übe dem knaben gleich der disteln köpft an eichen dich und bergeshöhen mußt mir meine erde doch lassen stehen und meine hütte die du nicht gebaut und meinen herd um dessen glut du mich beneidest ich kenne nichts ärmeres unter der sonn als euch götter ihr nähert kümmerlich von opfersteuern und gebetshauch eure majestät und darbtet wären nicht kinder und bettler hoffnungsvolle toren da ich ein kind war nicht wußte wo aus noch ein kehrte ich mein verirrtes auge zur sonne als wenn drüber wär ein ohr zu hören meine klage ein herz wie meins sich des bedrängten zu erbarmen wer half mir wieder der titanen übermut wer rettete vom tode mich von sklaverei hast du nicht alles selbst vollendet heilig glühend herz und glühtest jung und gut betrogen rettungs dank dem schlafenden da droben ich dich ehren wofür hast du die schmerzen gelindert jedes beladenen hast du die tränen gestillet jedes geängsteten hat nicht mich zum manne geschmiedet die allmächtige zeit und das ewige schicksal meine herren und deine wähntest du etwa ich sollte das leben hassen in wüsten fliehen weil nicht alle blütenträume reiften hier sitz ich forme menschen nach meinem bilde ein geschlecht das mir gleich sei zu leiden zu weinen zu genießen und zu freuen sich und dein nicht zu achten wie ich diese aufnahme ist in der public domain mein vorsatz von friedrich höhldelin dies ist eine librivox aufnahme alle librivox aufnahmen sind lizenzfrei und im öffentlichen besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es bei librivox.org aufgenommen von algy pag mein vorsatz von friedrich höhldelin o freunde freunde die ihr so treu mich liebt was trübet meine einzelnen blicke so was winkt mein arms herz in dieser wolken umnachtete totenstille ich fliehe euren sättlichen händedrück den seelenvollen seligen brüderkuss sänt mir nicht dass ich ihn fliehe schaut mir ins inneste prüft und richtet ist heiße durst nach männervollkommenheit ist leises geizen um heketombenlohn ist schwakes schwung nach pindas flug ist kämpfendes streben nach klopfstocks größe ach freunde welche winkel der erde kann mich decken daß ich ewig in nacht gehüllt dort weine ich erreiche ihn nie den welten umeilenden flug der großen doch nein hinan den herrlichen ehrenpfad hinan hinan im glühenden kühnen traum sie zu erreichen muß ich einst auch sterben noch stammeln vergesst mich kinder ende von mein vorsatz aufgenommen von algy pug perth western australia diese aufnahme ist in der public domain von katzen von theodor sturm dies ist eine librivox aufnahme alle librivox aufnahmen sind schließend frei und im öffentlichen besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es bei librivox punkt org aufgenommen von algy pug von katzen von theodor sturm vergangenen maitag brachte meine katze zur welt sechs allerliebste kleine kätzchen maikätschen alle weiß mit schwarzen schwänchen für wahr es war ein sierlich wochenbätschen die köchen aber köchinnen sind grausam und menschlichkeit wächst nicht in einer küche die wollte von den sechsen fünf ertränken fünf weiße schwarz geschwänzte maien kätzchen ermordet wollte dies verruchte weib ich half ihr heim der himmel segne mir meine menschlichkeit die lieben kätzchen sie wuchsen auf und schritten binnen kurzem erhobenen schwanzes über hoff und herd ja wie die köchen auch in grimmig dreinsah sie wuchsen auf und nachts vor ihrem fenster probierten sie die allerliebsten stimmchen ich aber wie ich so wachsen sei ich pries mich selbst und meine menschlichkeit ein jahr ist um und katzen sind die kätzchen und maitag ist's wie soll ich es beschreiben das schauspiel das sich jetzt vor mir entfaltet mein ganzes haus vom keller bis zum giebel an jeder winkel ist ein wochenbätschen hier liegt das eine dort das andere kätzchen in schränken körben unter tisch und treppen die alte gar nein es ist unaussprechlich liegt in der kirchen jungfräulichem bette und jede jede von den sieben katzen hat sieben denkt euch sieben junge kätzchen maikätzchen alle weiß mit schwarzen schwänchen die kirchen rast ich kann der blinden wut nicht schranken setzen dieses frauen zimmers ersäufen will sie alle neunundvierzig mir selber ach mir läuft der kopf davon o menschlichkeit wie soll ich dich bewahren was fang ich an mit sechzundfünfzig katzen ende von von katzen aufgenommen von algy pug perth western australia der schmetterling von friedrich von schlegel dies ist eine librivoxaufnahme alle librivoxaufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es unter librivox.org wie soll ich nicht tanzen es macht keine mühe und reizende farben schimmern hier im grünen immer schöner glänzen meine bunten flügel immer süßer hauchen alle kleinen blüten ich nasche die blüten ihr könnt sie nicht hüten wie groß ist die freude sei es spät oder frühe leichtsinnig zu schweben über tal und hügel wenn der abend säuselt seht ihr wolken glühen wenn die lüfte golden scheint die wiese grüner ich nasche die blüten ihr könnt sie nicht hüten ende von der schmetterling aufgenommen von christine gresshöhner www.krimikiste.com an elise von annette von droste hülshoff dies ist eine librivoxaufnahme alle librivoxaufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es unter librivox.org am 19. november 1843 du weißt es lange wohl wie wert du mir was soll ich es nicht froh und offen tragen ein lieben das so frischer ranken ziehe um meinen kranken lebensbaum geschlagen und manchen abend hab ich nachgedacht in leiser stunde träumerischem sinnen wie deinen morgen meine nahende nacht das schicksal ließ aus einer urne rinnen zu alt zur zwillingsschwester möchte ich mein töchterchen dich nennen meinen sprossen mir ist als ob mein fliehend leben sich mein rinnend blut in deine brust ergossen wo flammt im herzen mir ein opferhert das nicht der deine loderte daneben von gleichen landes lieber luft genährt von gleicher freunde frommen kreis umgeben und heut am sankt elisabetentag vereinend uns mit gleichen namens banden schlug ich bedächtig im kalender nach welch heilige am taufborren uns gestanden da fand ich eine königliche frau die ihre milde segenshand gebreitet und eine patriarchen ernst und grau nur wert um den des weges sie bereitet fast war es mir als ob dies doppelbild mit strengem mahnen strebe und zu trennen als wolltest dir die fürstin zart und mild mir nur die ernste hüterin vergönnen doch lächle nicht ich hab mich abgekehrt bin fast verschämt zur seite dir getreten nun wähle lieb und die du dir beschert zu der will ich als meine heilgen beten ein dicker sack von wilhelm busch dies ist eine librivox aufnahme alle librivox aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es unter librivox.org ein dicker sack den bauer bolte der ihn zur mühle bringen wollte um auszuhunmal hingestellt dicht an ein reifes ehrenfeld legt sich in würdevolle falten und fängt ne rede an zu halten ich sprach er bin der volle sack ihr ehren seid nur dünnes pack ich bin's der euch auf dieser welt in ewigkeit zusammenhält ich bin's der hoch von nöten ist dass euch das federvieh nicht frisst ich dessen hohe fassungskraft euch schließlich in die mühle schafft verneigt euch tief denn ich bin der was wäret ihr wenn ich nicht wär sanft rauschen die ehren du wärst ein leerer schlauch wenn wir nicht wären ende von ein dicker sack aufgenommen von christine gresshöhner www.krimmikiste.com wie der teufel den schwanz verlor von heinrich hoffmann dies ist eine librivox aufnahme alle librivox aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es bei librivox.org wie der teufel den schwanz verlor von heinrich hoffmann der teufel hat den schwanz verloren er sitzt beschämt daheim und klagt so hört mir zu spitzt eure ohren die mehr sei nicht umsonst gesagt vor allen euch poeten gilt es bedient euch gleichen schirms und schildes wenn euch einmal der teufel plagt im schweiß des angesichts des blassen saß einst ein dichterling und schrieb indes der schnee toll ausgelassen sich um die matten scheiben trieb doch heute ging es nicht das reimen trotz zwängen flicken biegen leimen wie er die stirn auch glühend rieb du gute deutsche muttersprache was bist du ein gesundes weib wie hat mit foltermann und plage zerschunden dir den schönen leib und doch voll kraft die jungen glieder wann kommt dein simson daß er wieder zu paaren die filister treib verzweifelnd nagte an dem kiele der dichter plötzlich sprang er auf zum teufel mit dem dummen spiele zu was die ware wo kein kauf die ganze welt hab ich besungen durch eis und wüsten mich gerungen zu bergen steigt der hefte hauf allein die menschheit liegt im argen die mode gilt bei buch und frack den lorbeerkranz den dürren kargen man wirft ihn weg an lumpenpack indes sie meinen glühend heißen gesängen kalt den rücken weisen herrscht allwärts dummer ungeschmack was ich euch biet ist lauter honig ihr lauft als wär es saurer wein wie in dem pestspitale wohn ich mit meinen fersen hier allein verdammtes rezensentenwesen hielt jemand mir nur aus beim lesen und sollst der teufel selber sein kaum hat er dieses wort gesprochen so hört er schritte auf dem flur dann an der tür ein leises pochen ach wär es ein verleger nur herein herein o graus und schrecken er sieht sich durch die türe strecken des satans höllische figur mit horn und schwanz und pferdefüßen der teufel wie er leibt und lebt nach wechselseitigem begrüßen nun also anzusprechen hebt ich hörte euer wohl geboren hier oben schimpfen und rumoren daß mir das herz im leib gebebt drum nahm ich mir heraufzukommen die freiheit und bin gern bereit nach eurem wunsch den ich vernommen euch zuzuhören eingezeit ist gleich das publikum ein kleines so ist's geduldig doch wie eines nur irgend ringsum weit und breit ei seid willkommen mir verehrter rief lauten jubels der poet ich will euch lesen hochgelehrter mit tausend freuden wie ihr seht hier ist ein stuhl kommt laßt euch nieder roman novelle drama lieder sagt was euch zu befehle steht gemach zu was so stürmisch eilen spricht jener glaubts ich bleibe hier doch gebt mir zuvor ein paar zeilen so ist's bei uns geschäftsmanie ich schüre unter dis das feuer mich friert's hier oben ungeheuer ich bin verwöhnt verzeiht es mir erlaubt daß ich euch gleich bediene die kleinigkeit ist flugsgemacht indes er schreibt hat im kamine der teufelsfeuer angefacht und kaum wär er damit zu ende so hat der dichter schon behende ein zierlich blatt ihm dargebracht den reim den ich hier schreibe sei's mein letzter den möcht ich recht mit gift und galle tränken dich feiles publikum damit zu kränken ich ein poet ein schnöt zurückgesetzter stumpf ist dein sinn ein schmählich ungewetzter blind ist dein aug ja blind den plumpsten renken den tagesaffen magst du dich verschenken ich mag dich nicht ich ein gehetzt zerfetzter weltmüde bin ich längst ja schon gewesen so will ich denn dem teufel mich verschreiben dem publikum ruf ich noch gott befohlen doch muß der teufel ruhig sitzen bleiben bis ich ein einzig trauerspiel gelesen dann kann er mich und meine verse holen dem teufel schien dies sehr zu munden und schmunzeln sprach er lustverklärt ein jeder hat für freie stunden noch so ein lieblings steckenpferd ich nun ich sammle autografen welch glück daß wir zusammentrafen dies blättchen ist mir vieles wert doch jetzt genug mein lieber dichter der worte sind schon viel zu viel seit lang war ich auf nichts erpichter als heut auf euer trauerspiel er rückt zwei sessel mit behagen und jenen scheint ein blick zu fragen ob platz zu nehmen ihm gefiel der satan setzt sich armer satan der handel da gefällt mir nicht ein kluger mann hört klugen rat an er in händel sich verpflichtet der dichter aber schließt die türe damit ihn heut bei der liktüre kein unberufner unterbricht der dichter setzt sich liest den namen so dann ein langes personal was da für leut zusammen kamen raubmörder gauner sonderzahl buhl dirnen heuchler henkers knechte giftmischer pfaffen geile schlechte und andere schufte nach der wahl dem teufel läuft's ob dieser horde wie eiseskälte durch die haut er brummt halb ärgerlich die worte ich glaube alter nar der graut was hat der gimpel denn gelesen als ein register solcher wesen wie täglich sie die hölle schaut der erste akt schien noch erträglich der teufel denkt bald bin ich quitt im zweiten aber war's schon kläglich was da er für gesichter schnitt ihr saht wohl einen schon sich zwingen zu grobe bissen zu verschlingen so war es wie der ärmste litt im dritten akte war's noch schlimmer dem teufel selbst verging der spaß es häuften gräuel auf gräuel sich immer ihm wurde weh er wurde blass verstopft hätt er sich gern die ohren der angst schweiß brach aus allen poren bleich saß er zitternd da und nass der dichter liest mit neuem feuer den vierten akt er glüht und schnaubt des teufels angst wird ungeheuer er springt empor ihm brennt das haupt er hält den leib er dehnt die glieder geht hände ringend auf und nieder er wimmert laut des sinns beraubt der fünfte akt nun gilt's sich retten er muß ins freie schnappt nach luft und läg er zehnfach auch an ketten er muß aus dieser toten gruft die türe ach ist fest verschlossen der teufel hat sich rasch entschlossen hör auf mit deinem lesen schuft verdammter unsinn pfeu abscheulich die hölle dankt für solchen gast und zum kamine springt er eilig er klettert aufwärts voller hast doch wie er eben will verschwinden hat ihn der dichter rasch von hinten zu rechter zeit am schwanz erfasst halt satan schurke trug erfüllter schreit laut der dichter halte wort der teufel zappelt wütend brüllt er im engen rauchfang feuer mord er muß es sich gefallen lassen der dichter weiß ihn gut zu fassen und liest mit pathos weiter fort dem teufel blutet kopf und seite da reist das unglückseel gebannt und wimmernd sucht er rasch das weite doch mit dem schweife in der hand steht der poet und mit dem buche er zürnt mit einem derben fluche wirft schwanz und heft er an die wand als christen höre ich euch nun fragen nach der moral in dem gedicht nun seht es gibt auf erden plagen die dauern bis die welt zerbricht viel dichter sind dahin zu zählen sie werden stets die menschheit quälen der teufel selber holt sie nicht ende von wie der teufel den schwanz verlor von heinrich hoffmann um mitternacht von edward nöricke dies ist eine librivox aufnahme alle librivox aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem besitz weitere hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es bei librivox.org aufgenommen von norapsal jazar um mitternacht gelassen stieg die nacht ans land lehnt träumend an der bergewand ihr auge sieht die goldene waage nun derzeit in gleichen schalen still ruhen und kecker rauschen die quellen hervor sie singen der mutter der nacht ins ohr vom tage vom heute gewesenen tage das uralt alte schlummerlied sie achtet's nicht sie ist es müd ihr klingt des himmels bläue süßer noch der flüchtigen stunden gleichgeschwungenes joch doch immer behalten die quellen das wort es singen die wasser im schlafe noch fort vom tage vom heute gewesenen tage um mitternacht zur beteiligung an diesem projekt gibt es bei librivox.org zu bacherach am rheine von clemens brentano zu bacherach am rheine wohnt eine zauberin die war so schön und feine und riss viel herzen hin und brachte viel zu schanden der männer ringsumher aus ihren liebesbanden war keine rettung mehr der bischof ließ sie laden vor geistliche gewalt und mußte sie begnaden so schön war ihr gestalt er sprach zu ihr gerühret du arme lorelei wer hat dich denn verführt zu böser zauberei Herr bischof lasst mich sterben ich bin des lebens müd weil jeder muß verderben der meine augen sieht die augen sind zwei flammen mein arm ein zauberstab o legt mich in die flammen o brechet mir den stab ich kann dich nicht verdammen bist du mir erst bekennt warum in diesen flammen mein eigenherz schon brennt den stab kann ich nicht brechen du schöne lorelei ich müßte dann zerbrechen mein eigenherz entzwei Herr bischof mit mir armen treibt nicht so bösen spott und bittet um erbarmen für mich den lieben gott ich darf nicht länger leben ich liebe keinen mehr den tod sollt ihr mir geben drum kam ich zu euch her mein schatz hat mich betrogen hat sich von mir gewandt ist fort von hier gezogen fort in ein fremdes land die augen sanft und wilde die wangen rot und weiß die worte still und milde das ist mein zauberkreis ich selbst muß drin verderben das herz tut mir so weh vor schmerzen möchte ich sterben wenn ich mein bildnis seh drum lasst mein recht mich finden mich sterben wie ein christ denn alles muß verschwinden weil er nicht bei mir ist drei ritter läßt er holen bringt sie ins kloster hin geh lore gott befohlen sei dein berückter sinn du sollst ein nöhnchen werden ein nöhnchen schwarz und weiß bereite dich auf erden zu deines todes reis zum kloster sie nun ritten die ritter alle drei und traurig in der mitten die schöne lorelei o ritter laßt mich gehen auf diesen felsen groß ich will noch einmal sehen nach meines lieben schloss ich will noch einmal sehen wohl in den tiefen rhein und dann ins kloster gehen gottes jungfrau sein der felsen ist so jähe so steil ist seine wand doch klimmt sie in die höhe bis dass sie oben stand es binden die drei ritter die rosse unten an und klettern immer weiter zum felsen auch hinan die jungfrau sprach da geht ein schifflein auf dem rhein der auf dem schifflein steht der soll mein liebster sein mein herz wird mir so munter er muß mein liebster sein da lehnt sie sich hinunter und stürzet in den rhein die ritter mußten sterben sie konnten nicht hinab sie mußten all verderben ohn priester und ohn grab wer hat dies lied gesungen ein schiffer auf dem rhein und immer hat's geklungen von dem drei ritter stein lorelei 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 als wären's meiner drei ende von zu bacharach am rhein und alle menschen gehen ihre wege und süße früchte werden aus den herben und fallen nachts wie tote vögel nieder und liegen wenig tage und verderben und immer weht der wind und immer wieder vernehmen wir und reden viele worte und spüren lust und müdigkeit der glieder und straßen laufen durch das gras und orte sind da und dort voll fackeln bäumen teichen und drohende und totenhaft verdorrte wozu sind diese aufgebaut und gleichen einander nie und sind unzählig viele was wechselt lachen weinen und erbleichen was frommt das alles uns und diese spiele die wir doch groß und ewig einsam sind und wandernd nimmer suchen irgend Ziele was frommt dergleichen viel gesehen haben und dennoch sagt der viel der abend sagt ein wort daraus tiefsinn und trauer rinnt wie schwerer honig aus den hohlen waben Ende von ballade des äußeren lebens diese aufnahme ist in der public domain an einem wintermorgen vor sonnenaufgang von eduard moericke aufgenommen für librivox.org von rolf kaiser eduard moericke an einem wintermorgen vor sonnenaufgang o flaumenleichte zeit der dunkeln frühe welch welch welt bewegst du in mir was ist's daß ich auf einmal nun in dir von sanfter wollust meines daseins glüh ein kristall gleicht meine seele nun den noch kein falscher strahl des lichts getroffen zu fluten scheint mein geist er scheint zu ruhn dem eindruck nahe wunderkräfte offen die aus dem klaren gürtel blauer luft zuletzt ein zauberwort vor meine sinne ruft bei hellen augen glaub ich doch zu schwanken ich schließe sie daß nicht der traum entweiche seh ich hinab in lichte feenreiche wer hat den bunten schwarm von bildern und gedanken zur pforte meines herzens hergeladen die glänzend sich in diesem baden goldfarbigen fischlein gleich im gartenteiche ich höre bald der hirten flöten klänge wie um die krippe jener wundernacht bald weinbekränzter jugend lust gesenge wer hat das friedenselige gedränge in meine traurigen wende hergebracht und welch gefühl entzückter stärke in dem mein sinn sich frisch zur ferne lenkt vom ersten mark des heutgen tags getränkt fühl ich mir mut zu jedem frommen werke die seele fliegt soweit der himmel der genius jauchzt in mir doch sage warum wird jetzt der blick von wehmut feucht ist's ein verloren glück was mich erweicht ist es ein werdendes was ich im herzen trage hinweg mein geist hier gilt kein stillestehn es ist ein augenblick und alles wird verwehn dort sieh am horizont lüpft sich der vorhang schon es träumt der tag nun sei die nacht entflohn die purpur lippe die geschlossen lag haucht halb geöffnet süße atemzüge auf einmal blitzt das aug und wie ein gott der tag beginnt im sprung die königlichen flüge diese aufnahme ist in der public domain und und die lüften fliegen die zweige des heinz wie die locken im tanz und wie auf tönen der leier ein erfreulicher geist spielt mit regen und sonnenschein auf der erde der himmel wie in liebendem streit über dem seitenspiel ein tausendfältig gewimmel flüchtiger töne sich regt wandelt schatten und licht in süßmelodischem wechsel über die berge dahin leise berührte der himmel zuvor mit der silbernen tropfe seinen bruder den strome nah ist er nun nun schüttet er ganz die köstliche fülle die er am herzen trug über den hein und den strome und und das grünen des heinz und des himmels bild in dem strome dämmert und schwindet vor uns und des einsamen berges haupt mit den hütten und felsen die er im schoße verbirgt und die hügel die um ihn her wie lämer gelagert und in blühend gesträuch wie in zarte wolle gehüllt sich nähren von klaren kühlenden quellen des bergs und das dampfende thal mit seinen saaten und blumen und der garten vor uns nah und fernes entweicht verliert sich in froher verwirrung und die sonne verlicht aber vorübergerauscht sind nun die fluten des himmels und geläutert verjüngt geht mit den seligen kindern hervor die erde aus dem bade froher lebendiger glänzt im haine das grün und goldener funkeln die blumen weiß wie die herde die in den strome der schäfer geworfen Ende von Andio Thima Diese Aufnahme ist in der Public Domain Behüt dich Gott von Gustav Feige Gelesen für LibriVox.org Ihr zarte Stümpchen sang mit viel Gefühl Behüt dich Gott, es hat nicht sollen sein Im Garten draußen, sonnig, mittagsschwül Saß überm Buch ihr jüngste Schwesterlein Im Saal war's kirchenschattig, kirchenkühl Um diese Zeit, wir waren ganz allein und sangen sittsam und mit viel Gefühl Behüt dich Gott, es hat nicht sollen sein Ende von Behüt dich Gott Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die Raben von Georg Trakel Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt Gibt es bei LibriVox.org Die Raben von Georg Trakel Über den schwarzen Winkel hasten am Mittag die Raben mit hartem Schrei Ihr Schatten streift an der Hirschkuh vorbei Und manchmal sieht man sie mürrisch rasten Oh, wie sie die braune Stille stören, in der ein Acker sich verzückt Wie ein Weib, das schwere Ahnung berückt Und manchmal kann man sie keifen hören, um ein Aas, das sie irgendwo wittern Und plötzlich richten nach Nordsee den Flug Und schwinden wie ein Leichenzug In Lüften, die von Wollust zittern Ende von Die Raben Schlussstück Von Rainer Maria Rilke Gelesen für LibriVox.org Von Snaefaxi Schlussstück Der Tod ist groß Wir sind die Seinen Lachenden Munds Wenn wir uns mitten im Leben meinen Wagt er zu weinen Mitten in uns Ende von Schlussstück Diese Aufnahme ist in der Public Domain Wir sind die Seine Wir sind die Seine